Hallo, wie schön, dass du eingeschaltet hast. Ich bin Lee und ich möchte mit dir auf eine Reise gehen. Auf eine Reise in eine Welt der Gemütlichkeit und Entspannung, zu einer urigen Bibliothek mit einer wunderschönen Leseecke am Kamin. Bevor wir beginnen, möchte ich dich einladen, dich auf ein kleines Ritual einzulassen. Schließe dazu sanft deine Augen und stelle dir vor, dass sich vor dir eine wunderschöne, große, goldene Schale befindet. Diese Schale ist leer und erwartet deine Gedanken, deine Sorgen und alles, was dich gerade beschäftigt. Lege nun einen deiner Gedanken nach dem anderen in diese goldene Schale ab. Vielleicht sind es Gedanken über deinen Tag, Pläne für morgen oder einfach etwas, das nicht aus deinem Kopf geht. Beobachte, wie die Schale immer voller wird und sämtliche Gedanken einen Platz finden. Nun stelle dir vor, wie ein sanftes, goldenes Licht die Schale umgibt und all die Gedanken darin zu leuchtenden Funken werden. Diese Funken steigen nach oben auf, schweben in den Himmel und lösen sich sanft im Licht auf. Du spürst, wie dein Geist klarer wird und sich eine wohlige Ruhe ausbreitet. Nichts drückt mehr auf dich, alles ist leicht. Du bist frei, hier und jetzt, bereit, deine Reise zu beginnen. Stelle dir vor, du befindest dich in einer urigen alten Bibliothek, versteckt in einer verschlafenen kleinen Stadt. Die hohen Regale sind gefüllt mit alten Büchern,
deren Einbände in warmen Tönen von Braun, Rot und Gold schimmern. Du spürst tief in dir die ruhige Atmosphäre, die diesen Ort umgibt. Du hörst das leise Knarren des Holzbodens unter deinen Schritten. Du siehst dich und erblickst vor dir eine gemütliche Leseecke mit einem einladenden, weich gepolsterten Sessel. Ein großes Fenster lässt das sanfte Licht des Herbstnachmittags herein, und die goldene Helligkeit taucht den Raum in ein warmes Leuchten. Es ist, als würde dich die Bibliothek willkommen heißen, als hätte sie genau auf dich gewartet. Neben dem Sessel lodert ein Kaminfeuer, das mit seinem Prasseln eine beruhigende Melodie spielt. Du gehst zum Sessel, nimmst eine weiche Decke und wickelst sie um deine Schultern. Die Decke ist warm und flauschig, und du merkst, wie dein Körper sich immer mehr entspannt. Langsam setzt du dich in den Sessel hinein und sinkst tief in die weichen Polster. Das Prasseln des Holzes im Kaminfeuer, das sanfte Knistern der Flammen begleitet dich. Draußen werden die Geräusche der kleinen Stadt immer leiser. Der Regen, der sanft gegen die Fenster trommelt, und das ferne Geräusch des Windes, der durch die alten Gassen weht. Hier drin in deiner Leseecke ist alles warm und behütet. Auf einem kleinen Tisch neben dir steht eine dampfende Tasse mit heißer Schokolade. Du nimmst sie in die Hände, fühlst die angenehme Wärme, die sich durch deine Finger bis in deinen ganzen Körper ausbreitet.
Langsam bringst du die Tasse an deine Lippen und genießt den ersten Schluck des süßen, wärmenden Getränks. Sie ist perfekt temperiert und der Geschmack von Kakao und einem Hauch von Zimt füllt dich mit einem Gefühl tiefer Zufriedenheit. Du atmest tief ein, den Duft von alten Büchern und einem Hauch von Zimt. Ein sanftes Licht im Raum umgibt dich. Du spürst, wie dein Atem ruhiger wird, dein Körper noch tiefer in den Sessel sinkt und sich eine tiefe Welle der Entspannung in dir ausbreitet. Alles um dich herum ist so friedlich. Draußen tanzt der Wind und zieht über die Bäume hinweg. Doch hier drinnen ist alles ruhig und sicher. Der Kamin spendet seine wärmende Energie und du hast das Gefühl, als wäre die Zeit für einen Moment stehen geblieben. Alles, was zählt, ist dieser Augenblick. Die wohlige Wärme, die dich umgibt, und die Ruhe, die sich in dir ausbreitet. Neben dem Sessel steht ein kleines Regal mit alten, liebevoll ausgewählten Büchern. Du greifst nach einem der Bände und das Leder ist weich und warm unter deinen Fingern. Das Buch scheint viele Geschichten zu tragen. Seine Seiten sind leicht vergilbt, mit einem zarten Duft nach Papier und alten Erinnerungen. Du öffnest den Band und liest ein paar Zeilen. Sanft und wohltuend fließen die Worte zu dir und tragen dich fort in eine Welt voller Fantasie und Wunder.
Du brauchst gar nicht viel zu lesen. Allein das Wissen, dass die Geschichten da sind, beruhigt deinen Geist und füllt dich mit Zufriedenheit. Du lehnst dich zurück, schließt die Augen und lässt alles los. Deine Gedanken ziehen vorüber wie kleine Funken am Sternhimmel. Hier, in dieser Leseecke, in dieser urigen Bibliothek voller Wärme und Frieden, darfst du einfach sein. Es gibt nichts, was du tun musst, nichts, was du erreichen musst. Alles ist gut, genau so, wie es jetzt ist. Während der Wind weiter um das Haus tanzt und der Regen sanft auf die Erde fällt, spürst du, wie du immer tiefer in die Entspannung sinkst. Die Wärme des Feuers, die sanften Klänge der Natur und der behütete Raum um dich herum geben dir das Gefühl von vollkommener Geborgenheit. Du sinkst tiefer und tiefer und eine sanfte Welle von Wohlbefinden umgibt dich. Alles ist gut. Du bist sicher. Du bist geborgen. Und mit diesem Gefühl darfst du jetzt loslassen, dich in die Arme des Schlafs begeben oder einfach nur in der Ruhe verweilen. Du bist genau am richtigen Ort und alles ist vollkommen friedlich.
Wenn du nun bereit bist, in einen tiefen, erholsamen Schlaf zu gleiten, nimm dir einen Moment, um die wohlige Wärme des Kaminfeuers und die Geborgenheit dieses Ortes in dir zu spüren. Du lässt mit jedem Atemzug alle Gedanken los, sinkst tiefer in die Entspannung und erlaubst dir, die Ruhe voll und ganz zu genießen. Spüre, wie dein Körper schwerer wird, wie alle Muskeln sich lösen und wie du dich vollkommen der Schwerkraft hingibst. Lass die Wärme und Sicherheit dich wie deine sanfte Decke umhüllen, während du tiefer und tiefer in die Nachtruhe sinkst. Alles ist gut. Du bist sicher. Du darfst loslassen. Lasse in deinen Träumen die folgenden Lichtgedanken für eine tiefe Nachtruhe auf dich wirken. Ich lasse alle Sorgen los und finde Ruhe. Ich bin sicher und geborgen. Mein Körper und mein Geist dürfen sich jetzt
entspann. Ich erlaube mir, in einen tiefen Schlaf zu sinken. Ich bin im Frieden mit mir selbst. Die Nacht bringt mir Erholung und Kraft. Ich lasse alle Anspannung los. Mein Atem wird ruhig und tief. Ich verdiene es, gut zu schlafen. Alles ist gut. Ich bin in Sicherheit. Ich bin von Wärme und Geborgenheit umgeben. Meine Gedanken sind ruhig und leicht. Ich lasse los und vertraue auf die Ruhe der Nacht. Jeder Atemzug bringt mir mehr Entspannung. Ich bin dankbar für die Friedlichkeit dieser Nacht. Mein Körper regeneriert sich in tiefem Schlaf.
Ich fühle mich geborgen und gelöst. Alle Anspannung hat meinen Körper verlassen. Ich finde inneren Frieden und Stille. Mein Schlaf ist tief und erholsam. Ich bin frei von allen Belastungen des Tages. Ich lasse alles los, was mir nicht mehr dient. Die Wärme des Feuers beruhigt meinen Geist. Ich vertraue darauf, dass der Schlaf mir neue Kraft schenkt. Alles ist gut. Ich darf in Ruhe und Frieden einschlafen.
Bevor du nun ganz in den Schlaf gleitest, spüre noch ein letztes, leises Lächeln auf deinem Gesicht. Du hast dir diese Ruhe verdient. Du bist in Sicherheit und morgen wartet ein neuer Tag voller Möglichkeiten auf dich. Lass alles los, was dir heute nicht mehr dient. Nimm nur die Geborgenheit und Wärme mit in deinen Schlaf. Ich wünsche dir eine gute Nacht und mögest du tief und friedlich ruhen.